Робат томы. Мэлле биссы. Oh. Hübsch, hübsch hässlich haben sie's hier. Hui! Scheiße. Nö, meine Gute, der ist tot. Steiermark, da bin ich her. So, da. Und somit zurück, grüß dich zurück bei Alien Isolation. Wir haben uns ja da das letzte Mal, ja, zum Speichern genötigt gefühlt, weil wir genau wissen, wie viel Grütze und Scheiße auf uns wartet. Auf Sevastopol. Suchen Sie Hilfe ist unsere derzeitige Aufgabe, das werden wir auch machen. Und Oh. Ruhig. Warnung. Sevastopol-Stabilität gefährdet. Gehen Sie zum nächsten Marshall-Checkpoint und warten Sie die Neuausrichtung der Orbitalstabilisatoren ab. Das freut mich für die, dass ich alles abwarten soll. Sicher nicht. Da ist Laufen, aber wo ist Ducken? Ah ja, werden wir auch noch rausfinden. Irgendwann mal. Verdammt. Ja, ich glaub, da kommen wir nicht ganz vorbei, oder? E klettern. Kurz einen Blick. Optionen. Ton. Und zwar, ich muss dem Dolby Surround, Untertitel aus, die Musiklautstärken, das schalt ich noch um eins runter. Ruhig Blut, meine Kleine, dir passiert schon nix. Sterben musst du sowieso, schneller geht's mit Marlboro. Also bitte, jetzt haben wir's benannt. Ah, auf C ist Ducken. Das muss man da mal sagen, du. Kann ich nicht alles wissen. Was ist da? Ein Köfferchen fürs Tröfferchen. Sehr gut. Ethanol brauchen wir. Das sind unsere Gegenstände, die wir später dann brauchen werden für etwaigen Loot beziehungsweise Dinge, die wir herstellen können. Da haben wir gesagt, war nix, gell? Auf Terminal zugreifen. Ordner fehlerhaft. Stilllegung. Maschinenraum, Stilllegung. Also Jungs und Mädels, Sie haben sicher schon Gerüchte über Sevastopol gehört. Jetzt ist die Sache offiziell. Sevastopol wird stillgelegt. Ich werde mit jedem Einzelnen über den jeweiligen Vertrag und neue Postierungen sprechen. Aber bis dahin haben wir einen Job zu erledigen. Die Schlipsträger wollen das mit einer Minimalbesetzung machen. Es werden also nur ein paar Leute von außerhalb kommen und wir werden Überstunden schieben. Nehmen Sie, was Sie können, solange es etwas gibt. Ich weise darauf hin, dass die Stilllegung keine Selbstbedienung bedeutet. Es wird über alles Buch geführt und wer lange Finger bekommt, den eskortiere ich persönlich zu Marshal Waits. Chief. Na bitte, da eskortiert der Chief alle anderen dort hie, wo's net hiegheeren. Auf Q muss ich ossi. Die Tastenbelegung is a bissel eigenartig, aber das sollt ma aa noch hiekriegen. Irgendwann einmal in den nächsten 3,5 Stunden. Mit oder ohne Durchfall, das darfst du dann mit dir selber ausmachen. Da misch ich mich dann nimmer ein. Verflucht noch mal. Ja, wirklich. Verflucht noch mal. Das wird helfen. Q halten. Ah. Drücke R zum Aktivieren. Ich glaub, da muss ich ossi, gell? Is da noch hinten irgendwas? Nö. Da is nix. Da sin ma schon für den Hugo hergelaufen. Ah. Someone you always know working new Joe. Okay, warum net? Komponente braucht ma. Ganz langsam, Mädchen, ganz auf gemütlich. Wir haben ja Zeit. Schrott. Immer gut. Hallo? Ist da wer? Dieses Türle is versperrt, gell? Strom wiederherstellen, genau. Da sin ma grad aussergerollt und da müssen ma aa Strom wiederherstellen. Okay. Dieses Terminal hat nix zu bieten. Mal ganz auf gemütlich. Security Checkpoint, da könnt ma, glaub ich, Karte aktualisieren. Wo waren die Karten? Ah, auf Tab. Okay, das musst du da mal wissen. Legende, E. Gesperrt von Interesse, okay. Wir speichern. Oh, herrlich. Geringe Energie. Ah. Ja. Gewöhnt euch dran, gewöhnt euch dran. Auf Terminal zugreifen. Unsere Sachen umgelagert. Langley, falls Sie unsere Sachen suchen. Ich hab sie woanders hingebracht. Sie haben alles offen liegen gelassen. Da hätte sich jemand bedienen können. Wissen Sie, wie schwer es war, überhaupt an das Zeug zu kommen? Ich habe alles in einem der Lagerräume versteckt. Sie sollten es finden können. Der Code ist 0340. Keine Panik, niemand geht mehr runter zum Terminal, nicht nach dem Vorfall. Wir haben außerdem keine Medizin mehr und das Wasser wird knapp. Holen Sie Nachschub. Sie sind an der Reihe. Vielleicht lernen Sie dann in Zukunft besser aufzupassen. Anna. Na bitte. Hast du a ganz a scharfe Miezi. Hey, Mädel, mir müssen da nochmal reinschauen. Da war sicher noch irgendwas. Öffentlicher Hinweis, die Stilllegung der Sevastopol. Wir hatten eine lange gemeinsame Reise, aber leider ist sie jetzt zu Ende. Seegson Corporation möchte bei dieser Gelegenheit all jenen danken, die im Laufe der Jahre auf Sevastopol gearbeitet und gelebt haben, und hofft, dass Seegson dazu beigetragen hat, die Station zu einem besseren Ort zu machen. Unser Vertrauen und unsere Investitionen in die Station schwankten nie. Sie können sich darauf verlassen, dass Seegsons Apollo Haupt-KI und die Hiwi-Androiden Sevastopol dienen werden, bis auch die allerletzte Niete entfernt wurde. Na gut, wir wünschen Ihnen alles Gute für die Zukunft, denn schließlich ist Sevastopol nicht nur eine Station. Wir sind Menschen, Seegson Corporation. Wow, ich bin so richtig gerührt. Den Strom abschalten. Harris, Turner, kommen Sie sofort zurück. Wir haben eine Spur irgendwo im Maschinenraum. Riegeln Sie das Terminal ab. Schalten Sie den Strom ab und vergessen Sie nicht Ihre Berichte. Die müssen wasserdicht sein. Ihre Berichte müssen wasserdicht sein, wenn all das hier vorbei ist. Waits, Ende. Ja, und diesen Waits lernen wir auch noch kennen. Was ich mich entsinne, ist das ein riesiges Arschloch. Stellen Sie den Strom zum Abflug wieder her. Toll. Na gut. Ja, uns wird nix anderes überbleiben, als dass wir jetzt den Strom herstellen. Super toll. Gehen wir speichern. Yay! Merke dir eins. Jeden Fortschritt speichern. Das kann verdammt noch mal in die Hose gehen. So. Alter, weißt, jetzt klopp ich so flotte Sprüche, gell? Und später dann sitz ich auf einem Haufen. Funktioniert hier denn überhaupt nichts? Amanda, bitte. Willst du mich jetzt fertig machen? Du geile Nudel, du. Hast du ein süßes Beinchen, da wird es wohl möglich sein, dass du ein bissel mitdenkst. Ah, von da sind wir grad gekommen. Was war da? Ah! Warte mal, wie war das? 0, 3, 4, 0. Hä? Medikit! Jawoll! Wir brauchen das, wir brauchen das und wir brauchen das. Hier klicken, um zu basteln. Jawoll, Baby! Wir haben ein Medikit erschaffen. Heast, Alter, da wird so richtig geil. Stellen Sie den Strom zum Gitter wieder her. Also wir müssen da jetzt wieder zurück außi. Warte mal kurz. Wir schauen uns da zwar trotzdem noch ein bissel um. Dann, ja. Bindemittel. Bindemittel. In jedem anderen Überlebens-Horror-Survival-Spiel heißt es Klebeband. Kann ich noch eins basteln? Was, die gehen nur auf Nummer sicher. Sehr gut. Da kann ich speichern, da kann ich nix mehr machen. Na, ich speicher lieber nochmal. Wir gehen jetzt in die Richtung. Da hinten, da muss ich her. Machen wir ganz kurz. R, Stockwerk wechseln. Nö. Strom wiederherstellen. Na, da bin ich richtig. Ich muss Muss ich da jetzt wieder zurück, obi? Ja, das freut mich für die Spiel. Ich muss jetzt da sicher net nochmal obi, oder? Also wie du siehst, es ist ziemlich verworren, das Ganze. Na, da muss ich sicher net nochmal obi, kann ich mir net vorstellen. Irgendwas hab ich übersehen. Warte mal. Was ist da hinten? Da war die Gepäckdings-Scheiße, gell? Ja. Da warst du, da warst du und da ist nirgendswo was zu klettern. Kann ich mit dir was anfangen? Nö. Das sind nur zwei Lichter, die ich aber für nichts gebrauchen kann. Ich mein, gut, wenn ich's für was gebrauchen hätte können, dann hätte mir das Spiel das sicher gesagt. Nicht. Strom wiederherstellen. Es muss irgendwo in einem anderen Stockwerk sein, anders kann ma das nicht vorstellen. Von Interesse. Da ist gesperrt. Notfallluftschleuse. Sevastopol, Ankunft und Abflug. Stellen Sie den Strom zum Gitter wieder her. Ja, weißt was? Ich lass mich nicht verarschen. Nö, nö, nö. Vorsicht ist die Mutter der Porzellankiste, wie man so schön sagt. Aber im Moment würde mir nur diese eine Luke einfallen. Also, wir probieren's nochmal. Na, da nicht, das war's. Entschuldigung, war nur. War nur reine Beabsichtigung. Müller und Miland. Na bitte, jetzt ham wir's beinand. Der Müller war da. Ob du jetzt was damit anfangen kannst, das überlass ich ganz dir. Noch klopfte er blöde, dumme Sprüche. Doch es kam der Zeitpunkt, irgendwann, wart einmal, was ist da? Wow. Bist du Moped? Na, Otter. Aber wo geht's da jetzt wirklich weiter? Da ist nix. Warte mal. Ja, aber wie komm ich da jetzt weiter? Warte mal. Da waren wir ja schon, oder nicht? Boah, da siehst du eigentlich, wie du als Spieler heutzutage verwöhnt wirst mit Kompass und geh dort hin, geh da hin. Wahnsinn. Na. Das Problem ist, dass ich da oben irgendwas übersehen hab mit dem Strom herstellen. Aber egal, ich nehme dich ungeschnitten mit auf diese Reise. La la la. Du sollst gleich leiden wie ich. Genau. Ich, weil mir den Scheißdreck antue und du, weil du glaubst, es ist Spielzeitstreckung. Genau, so ist es. Warte mal ganz kurz, jetzt gehen wir da wieder raus. Genau. Und dann müsste da hier irgendwo was sein, wo wir den Strom wieder herstellen müssen. Gesperrt, gesperrt. Da müssen wir den Strom wieder herstellen. Aber wo? Da ist der Abflug, warte mal. Strom wiederherstellen. Ganz kapieren tu ich's jetzt nicht. Freigeben, Audio. Energieknotenpunkt D13, Abflug auswählen. Na, super toll. Speichern. Willkommen auf der Sevastopol-Station, Ihrer Heimat. Puh. Angst. Passagierbereich. Notfallschleuse. Wir arbeiten uns jetzt mal langsam da durch um. Genau. Was zur Hölle ist hier passiert? Mädchen. Genau das, was deiner Mutter vor knapp 15 Jahren geschah. Ionenschneider benötigt, das ist ganz zum Schluss. Wart amal. Die Torrens. Ich bin hier. Hier drüben. Verlaine. Kontaktieren Sie die Torrens. Verdammt! Wait, du Arschloch. Strom wiederherstellen. Da gibt's nix. Oh. Leuchtfackel, das ist wichtig. Okay. Kanalsuche. Lord Jones, heutiges Update. Nach mehreren Nachfragen hat Marshal Waits endlich ein öffentliches Meeting einberufen, um die auf Sevastopol kursierenden Gerüchte anzusprechen. Anstelle jedoch die erbetenen Antworten zu geben, war er weiterhin ausweichend und nur nach wenigen Minuten wurden er und sein Team von der wütenden Menge mit Gegenständen beworfen. Ein Schuss fiel, Panik brach aus und jetzt schmeißen uns Waits und der Rest seines Teams mit Gewalt aus dem Terminal. Wir scheinen auf uns allein gestellt zu sein. Naja. Ich wiss halt momentan net, wer das größere Arschloch is, der Waits oder das Alien. Tomatenketchup. Was gibt's da? Den Stecker ziehen, Zoe, es tut mir leid, aber Sie müssen nächste Woche nicht kommen. Wie Sie wissen, steckt der Laden seit einiger Zeit schon in Schwierigkeiten und ich konnte die Schuldner nicht mehr länger hinhalten. Niemand kommt mehr nach Sevastopol. Wir sind nicht allein. Scheinbar schreibt die ganze Station rote Zahlen. Und jetzt wird uns der Hahn zugedreht. Ich verkaufe alles zum Schrottpreis. Einer der Ingenieure sagte, man würde es bald offiziell verkünden. Ich sage Ihnen das nur, damit Sie sich hier nicht einen anderen Job erhoffen. Sevastopol ist am Ende. Harper. An alle Mitarbeiter. An alle Mitarbeiter des Raumfahrtterminals. Im Interesse der öffentlichen Sicherheit und zur Vermeidung von Panik müssen mögliche Passagiere darauf hingewiesen werden, dass sämtliche Abflüge von Sevastopol gestrichen wurden. Die Colonial Marshals untersuchen Probleme auf der Station und werden alle auf dem Laufenden halten. Aus dem Büro von Marshal Waits, du Arsch. Was ist Apollo? Apollo ist die zentrale KI, die Seegson Hiwi-Androiden auf Sevastopol überwacht und ihnen beratend beisteht. Na toll. Außerdem überwacht sie die Reichweite Kommunikation. Wo immer Sie auch sind, Sie sind in guten Händen. Seegson, morgen gemeinsam. Na toll. Des hast jetzt davon, wann du dich uff KI verlässt. Naja. Na ja, gut. Ist der Mensch um so viel besser? Nö. Ha. Ethanol. Geil. Okay, können wir mal speichern. Es ist jedes Mal erfrischend, gespeichert zu haben. Okay, Mädchen. Ich glaub, noch dabei. Hier fällt alles auseinander. Tja, Mädchen, du weißt ja das noch nicht, was ich weiß. Aber deine Vermutung ist ganz richtig. Kurzer Augenblick. Da haben wir gespeichert. Was war das? E. Ausgang, okay. Dann privates Terminal, das haben wir bereits. Da haben wir die Leiterpunkte. Und wo haben wir jetzt, haben wir da jetzt irgendwo was von Interesse? Na, wir werden uns da jetzt einfach durch weiterschleichen, genau. Du kannst dir das gar net vorstellen, wie erfrischend das Spiel grad is. Ruhig Blut, meine Kleine. Was haben wir da? Oh. Da haben wir nix. Gibt's da herunten irgendwas Uninteressantes? Okay. Passt mal. So, dann benutzen wir den Schas da mal. Frage, warum tue ich mir das überhaupt an, hä? Okay, ich glaub, der Bastard ist da schon unterwegs. Was ist da drinnen? Da ist ja auch alles zu. Aber wie sie gleich lieb schnauft, gell? Unser gute Amanda. Plasmaschneider benötigt, der kommt später dran. Okay. Dann gehen wir da wieder zurück außi. Schön gemütlich. Okay. Das ist das von der anderen Seite. Ich hoff, ich hab da jetzt nix übersehen. Na ja, gut. Also das penetriert einmal so richtig. Plasmaschneider. Fuck the Marshals! Naja. La Fouanda reveals all. Na bitte, Gorsche, did he? Where are they now? Na bitte, jetzt haben wir's benannt. Dort können wir speichern und dort werden wir für heute die Episode beenden. Vorher schauen wir uns dann ein bissel um. Sympathisch. Big Dog. Oh Gott. Da ist nix. Und was für einen Schneider werden wir da später brauchen? Wartungsheber benötigt. Was ist da hinten? Ah. Ah, warte mal. Mein liebes Sie. Oh. Hübsch, hübsch hässlich haben sie's hier. Hui! Oh, Scheiße. Nö, meine Gute, der ist tot. Ich will eine Beschwerde einreichen. Bei der höchsten Instanz. Mein Name ist Zachary Watson. Watson. W-A-T-S-O-N. Haben Sie verstanden? Meine Beschwerde ist, dass die scheiß Marshals, die sollten uns beschützen. Das ist ihr Job. Irgendwas ist hier bei uns auf der Station und keiner weiß was. Die haben so Klammern an die Türen gemacht. Abgesperrt. Wie, so niemand rauszuhalten. Ich hab solche Angst. Solche Scheiße. Es ist kalt. Ich glaub, das Scheißteil funktioniert nicht mal. Na ja, gut. Die Situation wird ja auch nicht besser. Ich kann das, glaube ich, besser gebrauchen. Wartungsheber eingesammelt. Sehr schön. Wart einmal kurz. Ich glaub, auf Q war das. Medikit, Leuchtfackel. Drücken Sie A. Diese Animationen wirst du das ganze Spiel sehen. Das kann ich nicht beeinflussen, sorry. Allerdings würde es mich ja wundern, BZW. Achso, da fehlen uns wieder Komponenten. Michael. Hä? Jetzt bin ich schon wieder bei dem Quark gsi. Also, bin ich ein Trottel. Statt dass ich da rausgeh, gell? Oh. Was ist da? Hat der Raum da für uns irgendwas? Person Haste. Habe ich das richtig ausgesprochen? Haste? Also, wenn Sie mir noch nicht mal Ihren Namen sagen können, dann kann das ewig dauern. Ich will nur etwas über Ihren Chef erfahren. Er hat Sie alle ganz schön in die Scheiße geschubst. Irgendjemand muss doch verantwortlich sein. Ich werde dafür sorgen, dass jemand verantwortlich ist. Nein? Sie sind stur, was? Turner, schalten Sie das Band aus. Vielleicht ist unser Freund hier nur schüchtern. Scheiße. Auf was für einer Seite bin ich denn jetzt? Auf der Seite, okay. Genau, da hab ich gesagt, wollt ma speichern. Sympathisch. So, Mädchen, jetzt speicherst du mal und dann beenden wir das da für heute. Und beim nächsten Mal werden wir weitermachen. Genau. Baba.